Todeslust, bevor ihr in die blaue Flut gesunken, träumt noch der Schwan und singet todestrunken. Die sommermüde Erde im Verblühen lässt all ihr Feuer in den Trauben glühend. Die Sonne funken sprühend, in Versinken gibt noch einmal die Erde Glut zu trinken, bis Stern auf Stern die Trunkene zu umfangen. Die wunderbare Nacht ist aufgegangen.